Ja. Ein etwas nachdenkliches Lied. Viele Entscheidungen im Leben treffen wir allein. Und wir werden von Freunden, von Eltern unterstützt, beraten. Das sind die Bäume am Wege dieser Allee, die uns Tipps geben. Mensch, mach das doch so oder mach dies so oder jenes so. Aber die Entscheidung, welchen Weg wir gehen, was wir machen wollen, die treffen wir eigentlich ganz tief in uns dann doch allein, indem wir die Dinge abwägen. Und und manchmal ist es so, wie es in dem Stück auch beschrieben ist, manche lassen einen dann auch einfach im Stich, weil sie nur ihren eigenen Vorteil sehen und man vielleicht auch nur selber mal, das hat jeder vielleicht im Leben schon mal mitbekommen, wurde, ausgenutzt wurde und dann hat der Mohr hat seine Schuldigkeit getan, der Mohr kann gehen und dann stehen sie doch wieder alleine. Ich will das aber nicht weiter ausführen. Das nächste Stück, und danach verspreche ich, wird es auch wieder lustiger. Ich habe mir lange überlegt, ob ich dieses Stück spielen soll, weil es wirklich sehr, sehr traurig ist. Aber ich habe mir dann gesagt, so zu den Lebenswegen gehört ja nicht nur der Anfang, die kleinen Socken, sondern letztendlich auch das Ende, der Tod. Das ist nun mal so. Das sind Lebenswege und wenn ich darüber, ich sag mal, hier an diesem Abend philosophiere, habe ich mir gedacht, der gehört da einfach zu. Und das nächste Stück hat Reinhard May für seinen verstorbenen Sohn komponiert. Der ist vor, ich weiß es nicht genau, vor ein, zwei Jahren ist der gestorben. Der hat jahrelang im Wachkoma gelegen. Und für ihn hat er dieses Stück geschrieben, der war Zimmermann. Und dieses Stück gibt Trost und Mut und ist eigentlich all denjenigen gewidmet, die in diesem Jahr einen lieben Menschen verloren haben. Und es ist nicht nur der Sohn von Reinhard May gewesen, jetzt vor kurzem ist Helmut Schmidt auch, unser Altkanzler, verstorben vor gut 14 Tagen. Aber dazu vielleicht gleich noch eine kleine Geschichte. Lass nun ruhig los das Ruder, dein Schiff kennt den Kurs allein. Du bist sicher, schlafes Bruder, wird ein guter Lotse sein. Lass nun Zirkel, Lock und Lot gleiten aus den müden Händen. Alle Kummer, alle Not, alle Schmerzen enden. Es ist tröstlich einzusehen, dass nach der bemessenen Frist Abschied nehmen und vergehen auch ein Teil des Lebens ist. Und der Wind wird weiter wehen und es dreht der Kreis des Lebens und das Gras wird neu entstehen und nichts ist vergebens. Es kommt nicht der grimme Schnitter, es kommt nicht ein Feind, es kommt, scheint sein Kelch auch bitter, ein Freund, der es gut mit uns meint. Heimkehren in den guten Hafen, über spiegelglattes Meer. Nicht mehr kämpfen, ruhig schlafen, nun ist Frieden ringsum.
Dunkel weicht dem Licht, mag es noch so finster scheinen. Nein, hadern dürfen wir nicht, doch wir dürfen weinen.